Für Jill Lange wird es nicht einfacher. Die Reality-TV-Kandidatin geriet bereits nach dem ersten DSDS-Casting in die Schlagzeilen. Der Grund: Chefjuror Dieter Bohlen beleidigte sie sexistisch. Das empörte nicht nur die Zuschauer, sondern auch Jurorin Katja Krasavice, die sich daraufhin mit dem Pop-Titan anlegte. Obwohl es Jill bis ins Recall schaffte, brach sie jetzt erneut in Tränen aus. Sie fand den Song, den sie vor Dieter und Co. singen musste, zu schwer. Jill und ihre Teamkolleginnen Olga, Rosa und Lava mussten vor der Jury das Lied Big Energy von Lato, Mariah Carey und DJ Khaled performen. Ich weiß, dass ich es nicht kann. Das ist einfach peinlich. Ich weiß, dass ich nicht die beste Sängerin bin, gab Jill bereits im Vorfeld unter Tränen zu. Den anderen Frauen gefiel der Titel im Gegensatz zu der ehemaligen Ex-on-the-Beach-Kandidatin. Ich finde das krass scheiße, dass ihr jetzt hier nicht für mich seid, ärgerte sich die 22-Jährige. Vor dem Auftritt hatte Jill eingeräumt, dass ihr der Song sehr schwer falle. Das kann Heino singen. Wenn ihr das nicht hinkriegt, dann müsst ihr euch einfach eingestehen, ich kann nicht singen, wies Dieter die Freundin von Lars Maucher zurecht. Wie Jill erwartet hatte, kam ihr Auftritt nicht gut an. Dennoch kam sie eine Runde weiter. Das sorgte für Unverständnis im Netz. Was für eine Frechheit. Sie ist nur dabei, weil sie Show macht, vermutete ein User auf Instagram.